Ich war doch so jung und war ach so arm. Ein Geld hatte ich gar nicht, das ich Gott erbarm. Dann nahm ich meinen Hut und meinen Mittelsack und ficht das Vater und sah den lieben langen Tag. Und als ich kam, den heiler steht an, da packten mich die Bettelvögel gleich hinten und vorne an. Der eine packt mich hinten, der andere packt mich vorn. Ei, ihr verfluchte Bettelvögel, so lasst mich ungeschoren. Ei, ihr verfluchte Bettelvögel, lasst mich ungeschoren. Und als ich kam, vor das Bettelvögel aus dem Haus, da schaut der alte Spitzbub schon zum Fenster raus. Ich dreh mich dann herum, wie ich zieh nach seiner Frau. Hey, du verfluchter Bettelvögel, wie schön ist dein Frau? Deine Frau. Den Bettelvogel fasst einen grimmigen Zorn. Er lässt mich gleich werfen in einen tiefen Turm. Na, ich bin nur bei Wasser und bei Brot. Der alte Bettelvogel geschlagen ohne Not. Und wenn der Bettelvogel der einzige gestorben ist, so sollte ihn begraben, keinen frommen Christ. Lebendig ihn begraben bei Wasser und bei Brot. Und da waren wir mal.